gab eine Einführung in das Hundeschlittenfahren über die Huskies. Und hier seht ihr schon, wie die Huskies alle eingespannt worden sind und sie schon richtig on fire waren, weil sie endlich loslegen wollten. Es war ein Lärmpegel, das kann man sich gar nicht vorstellen. Und als es dann losging, war einfach Totenstille. Die Hunde waren so konzentriert und hatten so Lust zu arbeiten. Es war einfach ein Erlebnis. Und allein Toni kennengelernt zu haben, war schon ein Erlebnis für sich. Er ist so ein beeindruckender Mensch, was er alles schon geschafft und geleistet hat. Er selber ist damals an Krebs erkrankt und macht sich jetzt mit seinem Verein Kindertraum stark für lebensbedrohlich kranke Kinder und versucht alles Mögliche, dass den Kindern nochmal ein Lächeln ins Gesicht gezaubert wird. Ich kann es wirklich nur wärmstens empfehlen und freue mich schon auf meinen nächsten Besuch bei Tonis Husky Farm.